Ja, meine Friends, also wir machen auf jeden Fall weiter mit dem Sprinter. Das wird nicht aufhören. Also ich mache ja auch noch mobile Arbeiten und das mache ich auch schon seit Jahren. Und das wird aber richtig geil. Ich freue mich da richtig drauf, diese Werkstatt einzurichten. Und ich freue mich richtig drauf, die Werkstatt überhaupt zu haben. Und ich bin jetzt gerade tatsächlich beim Hornbach und kaufe jetzt auch schon Materialien ein, um das Büro aufzubauen in der Werkstatt. Das wird der Hammer. Also es wird natürlich wieder richtig viel Geld kosten, wie immer, aber ich glaube einfach, das ist es. Ja, das wird es einfach sein. Eine feste Werkstatt und eine mobile Werkstatt. Ich freue mich da richtig drauf.